St. Ingbert, unsere kleine Stadt. Noch ist es eine kleine Stadt, denn trotz all ihrer Geschäftigkeit hat sie nichts von dem lauten Betrieb einer Großstadt. Eh und je wird an zwei Wochentagen der Markt abgehalten. Und wie in der guten alten Zeit nimmt man zwischen den bunten Ständen die Gelegenheit zu einem Schwätzchen wahr. Wenn man so durch die sauberen Straßen geht, wird man gar nicht gewahr, dass man sich in einer recht produktiven Industriestadt befindet. Wenn wir von der Industrie sprechen, so wollen wir mit einer recht angenehmen beginnen, nämlich der Bierbrauerei, deren Turm übrigens zum Wahrzeichen unserer Stadt geworden ist. Einen großen Anteil nimmt die Metallindustrie ein und den Ehrenplatz müsste man der Grube einräumen, denn wenn auch ihr Schacht jetzt verlassen und ihr Gelände verwaist liegt, wenn sich die Schlackenhalden langsam mit Grün überziehen, so hat sie doch lange Zeit vielen Menschen Arbeit gegeben. Am Rande der Stadt hat sich ein regelrechtes Industriegelände gebildet und dort führt auch die moderne Autobahn vorbei. Dort, wo früher der Bach an der alten Mühle vorbeifloss, dehnt sich heute die Gustav-Klaus-Anlage, nach einem St. Ingberter Bürger geheißen, im Volksmund jedoch schlicht Seufzerallee genannt. Oh,
Überhaupt ist man in St. Ingbert bestrebt, sich dem Stil der modernen Zeit anzupassen. Besonders in der Innenstadt musste manche alte Sandsteinfassade der modernen Architektur weichen. Dann gibt es wieder verträumte alte Winkel, die von der Renovierungswut noch nicht betroffen wurden und wo die Zeit scheinbar stehen geblieben ist. Ja, unsere kleine Stadt ist voller Gegensätze. Breite, neue Straßen liegen neben romantischen Gässchen und alte Sandsteinhäuser behaupten sich neben imposanten Glas- und Betonbauten. Und was die Industrieanlagen anbelangt, so haben sie nicht vermocht, sich vorzudrängen. Denn ihr Eindruck wird gemildert durch die Freundlichkeit der Anlagen und vor allem durch den Wald, auf den wir so stolz sind und der unsere kleine Stadt umgibt wie ein schützender grüner Wall. Musik.